Voilà, een schöne gute Morgen. Merci, dass ihr auf das Pressekonferenz kommen seid. Merci für den Interesse. Ziel von dieser Pressekonferenz ist es nicht nach ein Kehr, das zu wiederholen, was den Mittwoch das gemacht hat vom Pierre Gramegna an den Vizepremier Dan Kersch und Franz Bausch, die den neue Paket Neustart Lützeburg vorgestellt haben. Wir haben zu 6 Ministern den Pakt 4 berät, dass ein Teamarbeit, die gemacht ist für den Lex-Telle oder nicht. Auch dabei waren natürlich auch den Pierre Gramegna, den Dan Kersch und den Franz Bausch und Sam Tonson für den Bereich von der Kultur an. Die wisst, dass der Pakt da das den Mittwoch am Regierungsrat ugeholt ist. Der Zweck von dieser Pressekonferenz heute ist für mehr im Detail auf eine Reihe Mesuren anzugehen, die am Wirtschaftsminister angesiedelt sind. Den Lex-Telles wird an ein paar Minuten detailliert, ob die Mesuren die den Mittelstand konzernieren, angehen. Und ich werde für meinen Teil mehr spezifisch am Anfang hauptsächlich auf ein Instrument angehen, das neue Hilfen, neue Beihilfen aufhört für Investissementen von Betrieben. Wir sind an einer Phase vom Dekonfinement, von dieser Corona-Krise, wo es nach wie vor immens wichtig ist, für Finanzhilfen zu sehen. Die Grut das erklärt, den Mittwoch. Wir sind nach wie vor an einer Phase, wo es wichtig ist, für die Betriebe und auch Arbeitsplätze zu stabilisieren, zu konsolidieren, mit den vielen Finanzhilfsmesuren, die annonciert wurden. Das also nach immer in der Zeit, und ich muss sagen, auch als Wirtschaftsminister bin ich immens froh, dass man zum Beispiel die Kurzarbeit, dass man die noch beibehalten haben. Das ist ein extrem wichtiges Instrument. Und dann Kersch und das hier im Detail erklärt, wie das soll in Zukunft angewandt gehen. Wir kommen weg von dem Chômage pour force majeure und wir gehen rüber auf ein Chômage pour mehr strukturellen Chômage partiell, den soll den Betrieben erlauben, sich zu restrukturieren. Gegebenenfalls auch Leute zu entlassen, wenn das dann muss sein. Wir haben auch dann natürlich mit der Hauptzielsetzung 4 Arbeitsplätze zu präservieren. Wir sind auch an einer Phase gekommen, wo es nicht mehr just wichtig ist, für Finanzhilfen zu sehen, wo wir auch müssen Jalon setzen für die Relance. Wenn den Neustart schwätzt, dann muss ich noch eine Perspektive für die Zukunft schaffen. Und du hast eine Mesure an dem ganzen Park Neustart, die wichtig ist in der Hinsicht. Das ist eine Mesure für den Strukturwandel, für auch an Krisenzeiten noch viel zu gucken. Eine neue Hilfe, die axiert das auf 2 Prioritäten von unserer Wirtschaftspolitik, und das Nachhaltigkeit einerseits, Nachhaltigkeit an Kreislaufwirtschaft und zweitens Digitalisation. 2 Achsen, 2 Prioritäten von unserer Wirtschaftspolitik. Das Constat, den ganz oft möchte, wenn ich für den Moment mit Betrieben schwätzt, wenn ich auf den Terrain geht, wenn ich bei der Entreprise geht, und das dass Betriebe extrem unsicher sind. Was natürlich normal ist. Die hat den Mittwoch von Pierre Gramegna her, was der makroökonomische Kontext ist, in dem wir uns bewegen, die hat gesehen, dass wir keine guten Perspektiven haben für die nächsten Monate, voire die nächsten Jahre, dass wir höchstwahrscheinlich das Jahr eine starke Rezession kriegen, am nächsten Jahr ganz wenig Croissance kriegen, sodass es normal ist, dass Betriebe in dem Kontext unsicher sind. Aber wenn ihnen unsicher ist, dann zeigt ihnen für Investimente an Zukunft zu machen. Wenn ihnen unsicher ist, dann bleibt ihnen, ob sie in Reserve sitzen, ob sie in Liquidität sitzen, an es verliert den Investimente, die geplant waren, nur handeln. Es ist so, dass wir beim Staat dezidiert haben, und da stimmen wir natürlich als Regierung komplett hat, für eine kontrazyklische Politik zu machen, für Investimente, die geplant waren, weiter auch zu machen, wo sogar noch mehr zu investieren, vielleicht an anderen Bereichen, aber für jeden Fall nicht bei den Investimenten zurückzugehen. Aber genau dasselbe gibt man auch gerne bei den Betrieben provozieren. Zu genau demselben will man auch Betriebe incitieren zu Land. Und dafür gilt es speziell dafür Betriebe
die Investimenter mehr stark zu unterstützen, für positiv an Zukunft zu gucken, für die Betrieber zu erlauben, sich an diesen Zeiten zu modernisieren und sich besser aufzustellen für die nächsten Monate und Jahre. Und dafür haben wir ein neues Instrument angefeiert, das den Niveau von finanziellen Hilfe für Investimenter massiv an die Luft setzt. Es geht heute darum, den Betrieben einen starken Incentive zu geben, für zu investieren. An dem Kontext gebe ich gerne daran erinnern, dass wir auch schon an den letzten Wochen am Kader vom ersten Stabilisierungspaket ein Instrument angefordert haben, für Corona-Produktion umzukurbeln. Das heißt, für die Betriebe dazu zu bewegen, für hier Produktion umzustellen, für Produkte und Services, die wichtig sind am Kampf gegen die Covid-19 oder auch für Investimenten zu machen, was Recherche angeht am Bereich von Covid-19. Und ich gebe gerne so, dass das ein Instrument auch gegriffen wird. Da sind 4 seriös Demonten, die gemacht sind und die höchstwahrscheinlich unterstützt sind für Investimenten, für Betriebsumstellung an 6 Dossiers am Bereich von der Recherche und vom Development, die über das Instrument können finanziert gehen. Das war also ein nächster Step in die Richtung. Hallo, sind wir mit diesem neuen Instrument mit dem Fokus, wie gesagt, auf Nachhaltigkeit, auf Kreislaufwirtschaft, aber auch Digitalisierung einen Weg für als Betriebe, für als Wirtschaft besser aufzustellen. Es gibt am Bereich, am Kontext von diesem Instrument 3 Vollen von Hilfen, auf die ich gerne kurz eingehen. Den ersten Volle ist den von Beihilfen für Innovation an den Prozessen oder an der Organisation vom Betrieb. Hier ist es so, dass bis zu 50% von Hilfen für Klein-, Mittel- und Großbetriebe zur Verfügung stehen. Den Akzent liegt hier ganz klar auf Digitalisierung. Ein Beispiel dafür ist, wenn ein Betrieb seine Produktionschain will umbauen mit einer neuen Software, das ist ein neues Computerprogramm oder einer neuen Technik. An Betracht gezogen gehen hier Personalkosten, aber auch Investitionskosten. Hier sind wir also total auf enger Linie mit der Strategie für Datenökonomie, die eng von unseren Prioritäten ist am Wirtschaftsministerium. Es geht darum, für die Betriebe zu encouragieren, ihre eigenen Daten besser zu nutzen, für mehr effizient und mehr nachhaltig zu schaffen. Ein zweiter Volle von den Hilfen betrifft die Investimenten an die Energieeffizienz und mehr umweltfreundlich schaffen. Zum Beispiel für, bei Betrieben, auch für Industriebetriebe, für die Emissionen aufzusetzen. Hier ist ein Tool von der Beihilfe auch abgesagt, gehen auf 50%. Das ist ein Plus von plus 10 bis 20% für Großbetriebe, hauptsächlich am Bereich von der Industrie. Ein dritten Volle von diesem Instrument, das sind Beihilfen für neue Investimenten. Hier geht es zum Beispiel um Equipmente, wenn ein Betrieb sich neu aufstellt durch die Akquisition von neuen Equipementen. Und hier kann zwischen 20 und 30% vom Investiment überholt gehen, 30% bei kleinen Betrieben, 25% bei mittleren Betrieben und 20% bei großen Betrieben, das heißt echt bei Industriebetrieben. Was hier wichtig ist, zu betonen, dass das nach einkehr eine weitere Tranche dabei kommt, wenn ein Betrieb investiert an Kreislaufwirtschaft. Da könnte eine Tranche von 20% dabei bei den Mitteln, die ich just genannt habe. Was wichtig ist, heute zu betonen bei diesem Instrument, dass all die Hilfen nicht remboursabel sind. Das sind Direkthilfen, die die Betriebe zufließen, weil wir es hier am europäischen Kader bewegen, als es ein Maximum von 800.000 €, den über das Instrument kann finanziert gehen, an die ganze Gesamtenveloppe für das Instrument als bei 30 Millionen €. Denn weil wir wollen einen Impact erreichen bei den Betrieben, die das Äden aufrufen, besteht auch ein Minimalzoll bei den Investimenten. Das heißt, muss ein Mindestmontant investiert gehen, da das bei einem kleinen Betrieb den Summe von 20.000 €, bei einem Mittelbetrieb 50.000 € und bei einem Industriebetrieb mindestens 250.000 €.
Wie gesagt, wir befanden uns hier an dem europäischen Kader von den Regime d'État, das hier stehen ja viel mehr Flexibilität erlaubt für während der Dürre von der Krise den Betrieber zu helfen an den verschiedenen Memberstaaten. Also muss man es auch an die Konditionen halten. Das heißt erstens, das muss ein Abbruch sein von 15% vom Chiffre d'affaires bei denen jeweiligen Betrieber, was nicht allzu viel schwierig dürfte sein. An Projekte müssen bis zum 1. Dezember 2020 ran sein. Was dann natürlich dem Wirtschaftsminister noch Mund lässt, für die zu bewerten und gegebenenfalls zu approvieren. Es sind überzeugt, dass man mit diesem Instrument ganz viel zukunftsträchtig Initiativen und Projekte können finanzieren. Wir müssen der Titel, und das ist auch meine Intention für das zu machen in den nächsten Wochen, wir müssen das auch in den Mann bringen. Das heißt, wir müssen gucken, mit den Föderationen, mit den Betrieben, dass sie das Instrument verstehen, dass sie dadurch sollicitieren und dass sie da die Investimentsprojekte, die zum Teil schon programmiert werden, auch effektiv durchziehen. Ich gebe nach gern auch ganz kurz Arguen ob eine weitere Initiative, die wir am Gang sind durchzusetzen mit Lux Innovation. Und die betrifft am Anfang echt die strategische Ausrichtung von den Entreprisen. Nächste Woche werden wir zusammen mit Lux Innovation ein neues Begleitprogramm präsentieren für Betriebe zu helfen, sich erstens besser aufzustellen und zweitens hier Aktivitäten krisebedingt zu relancieren. Das Programm beinhaltet erstens eine Diagnostik von der Firma, ihrem strategischen Positionement und auch von ihrem internen Funktionament. Hier ist es so, dass schon ein Pilotprojekt gemacht ging, für zu gucken, ob das effektiv auch funktioniert. Und das war am Anfang ein Success, sodass das Programm nächste Woche wird annonciert und dann auch lanciert gehen. Du hast es so, dass man als Wirtschaftsminister werden 50% von den Freien, von dem Diagnostik an von der Begleitung überholen. Mehr Details, wie gesagt, geht es dazu dann nächste Woche. Abschließend gebe ich gerne so, dass man als an einer, wie wir alle wissen, an einer dieser Krise befanden, die für den Moment hauptsächlich eine Sanitärkrise ist, die an den nächsten Monaten riskiert, eine relativ tiefe Wirtschaftskrise zu gehen. Trotzdem bin ich überzeugt, dass als Fundament da gut sind, dass wir die richtige Zukunftsstrategie haben und dass wir einen soliden wirtschaftlichen Sockel haben, auf dem wir können aufbauen. Wir haben immer im Pferdespruch, sie wird an den 70er und 80er Jahren nur der Stahlkrise oder auch 2008 bis 2012 nur der größeren Finanzkrise als neu zu finden, neu Wert zu finden, für als Wirtschaft zu stärken. Und ich bin auch überzeugt, dass man das hier das fertig bringen. Wir gehen auch an dieser Krise gezielt als solidarisch für, und dafür bin ich zuversichtlich, dass man mit Hilfe von dem echten Stabilisierungspakt, mehr auch von diesem neuen Hilfspakt, Neustart Lützeburg an den neuen Mesuren, die wir hier auf hier gesehen, auch noch ein Kehr besser aufgestellt aus dieser Krise herauskommen. Voilà, damit gebe ich dann Wort und die Leckstelle übergehen. Merci vielmals auch von meiner Seite, vielmals merci, dass da alle Guten kommen sind. Die Welt von Haut als eine andere wie die Welt von gestern. Das gilt gesellschaftliche Plan, mehr war ganz vielen Hinsichten ekonomischen Plan. Wir haben in den letzten Wochen auf eine bessere Manier gelehrt, dass das Leben ohne die verschiedenen ökonomischen Aktivitäten einfach nicht dasselbe ist. Wir haben nicht alle vermisst, vermissen doch noch zum Teil am Moment an Geschäfte zu gehen, ein Pad mit den Kollegen zu holen oder zusammen beim Essen an einem Restaurant zu sitzen. Die mittelständischen Betriebe haben eine Sozialfunktion. Und das als alle Guten mehr wie je an den letzten Wochen bewusst gehen. Wir haben den Mittelstand und die Independenten dafür massiv unterstützt. Wir haben Kleinbetriebe bis 20 Salarien an den letzten Wochen rund 65 Millionen Euro als Direkthilfe non remboursable ausbezahlt. Wir haben darüber hinaus über 30 Millionen Betriebe von allgrößt als Avance remboursable ausbezahlt. An all da kommen neue Demanten
für das Instrument nach ran. Wir noch an der Regierung dezidiert, das Hilfe für die eligible Maint, die bis op 2 Maint waren, op 6 Maint herabzusetzen, für do mehr Liquiditäten können an Betrieber ranzugehen. Und nicht zu vergessen, haben wir für die Independenten 2 Äden en Platz gesagt, die ihnen der möglichen über diese Zeit rauszukommen an die Bisewell sind über das rund 5 Millionen Euro ausbezahlt gehen. Global sieht also, dass auf den Tag von Haut rund 100 Millionen Euro ausbezahlt sind. Wir sind do für die Klasse Moyenne schon bei dem 7-fachen von dem, was wir an einem normalen Jahr und Eden ausbezahlen, an dat bannnen nimmen 2 Monate. Wir haben das Mesure geholt, für schnell Liquiditäten an die mittelständischen Betriebe können zu gehen, die am meisten in dieser Krise leiden. Wir sind uns aber auch bewusst, dass wenn wir als Betrieber nachhaltig unterstützen wollen, es nicht durchgeht, nimmen Feier zu löschen. Dafür wollen wir ganz zibliert nach einmal den Sektoren in dem greifen, die nach mittelfristig bis langfristig werden unter die Reperkussionen von dieser Krise leiden. Wir unterstützen Betrieber zibliert, für das sie können an ihr Leid an der Arbeit halten, für das die Lebenswerke von Entrepreneuren, die über Jahre aufgebaut sind, eine Chance zu bestehen zu bleiben, und eben gerade auch junge Entrepreneuren hier Geschäftsideen nicht schon direkt von Anfang an am Keim erstickt gesehen. Es geht doch darum, Liewig stiert an dir zu halten, und dafür unterstützen wir gezielt Geschäfte, Cafés, Restaurants, an der kritischen Phase von enger Relance, mit dem Programm Neustart Lützeburg. Wir haben die letzte Woche gesehen, was ein trauriges Bild wir bei den Straßen haben, wann Trottoiren schon Matzen am Dach geklappt sind, und das als Verantwortung, denen Betriebe die Möglichkeit können zu gehen, auch am Postkonfinement ökonomisch zu packen. Darüber hinaus gehen da auch Sektoren, an denen die Marscheen von Haut auf Morgen weggebracht sind, an die auch nicht werden von Haut auf Morgen direkt zurückkommen. Ich schwätze hier von Betrieben aus dem Tourismussektor, den Hotels, den Campingen, den Aubergen, den Reiseagenzen, die eine ganz bitter Zeit im Moment erleben. Und aber auch der Bereich vom Evenementiell gehört dazu. Hochzeitsfeiern sie verrickelt, Foire, Konferenzen, Meetingen gehen im Moment nicht mehr. Das sind Entreprisen in diesem Sektor wie zum Beispiel der Standbau, wo sie aktiv sind, Evenemente organisieren oder auch de Catering machen, Treteuren. Hier ist nicht mehr so, wie es vor der Krise war, nicht nur für Haut, aber auch für Mut. Hinnen muss man helfen, die Durchstrecke an den nächsten Monaten zu überbrücken, für dass sie danach da sind, wann es darum richtig auch für sie losgeht. Dafür haben wir 2 Instrumente geschaffen. Den ersten ist der Fonds de Relance et de Solidarité für die Entreprisen. Dieser Fonds kriegt eine Dotation von 200 Millionen Euro und wird eine Dauer von 6 Monaten tun. Die eligible Entreprisen kriegen darüber all Monat, wo sie einen Abbruch vom Chiffre d'affaires von 25% oder mehr haben, eine Direkthilfe, die nicht zu remboursieren ist, an Höhe von 1250 Euro pro Salarié, die schafft, und von 250 Euro pro Salarié, die nach muss am Chômage partiell bleiben, weil der Betrieb den Moment keine Arbeit für ihn hat. Es gibt ein Plafond pro Monat in Funktion von der Größe von den Entreprisen. Bei kleinen Betrieben bis 10 Leute sind das 10.000 Euro den Monat. Bei Betrieben bis 50 Salarien sind das 50.000 Euro Plafond. Aber bei den Betrieben, die mehr groß sind, also ein Plafond angesagt von 100.000 Euro den Monat. Es geht also klar darum, Betriebe zu encouragieren, hier Leute aus dem Chômage partiell zurückzuholen, also nicht aus Kostengründen am Chômage partiell zu lassen. Dafür ist doch eine Kondition vom Fonds, dass der Betrieb seine Aktivitäten muss exerzieren an der Zeit, wo denen an Anspruch hält. Das heißt zum Beispiel, dass den Hotel auch muss absehen für Gäste zu empfangen, wir können das zu kriegen. Zu präzisieren ist aber auch noch, dass wenn ihn das an Anspruch hält, nicht mehr wie ein Viertel von den Salarien aus ökonomischen Gründen entlassen. Dadurch, dass dieser Fonds an den europäischen Framework fällt, ist es doch so, dass der Betrieb kumuliert mit der Avance remboursable, nicht über den maximalen Montant von 800.000 Euro kommen. Das zweite Instrument ist ganz spezifisch konzipiert für den Einzelhandel bis maximal
250 Salarien. Betrieber am Bereich von den soins à la personne, das heißt Coifferen, d'Ästhetiksalon, an aber auch vereinzelt Artisanalbetrieber, wie zum Beispiel den Schneider, werden hier drinnen fallen, dem am Einzelhandel also gleichzustellen sind. Kondition ist, dass der Betrieb entweder in einem Zeitraum vom 15. März bis den 15. Mai müssen zu machen oder ein Abbruch vom Chiffre d'affaires von 50% kann nachweisen. Weiter Konditionen sind, dass kein Salarié vom Betrieb am Chômage partiell darf sein und das Geschäft auch reell muss absehen während der Periode, an der das Aid ausbezahlt wird. Es darf auch kein Salarié an dieser Periode aus ökonomischen Gründen entlos gehen. Bei dieser Aid kriegen Betrieber während 3 Monaten in der Term gegriffen. Den ersten Monat gehen es 1.000 € pro Salarié, den zweiten 750 € pro Salarié, an den dritten 500 € pro Salarié pro Monat. Der Plafond pro Monat liegt bei maximal 50.000 €. Letzten wichtigen Volet bei der Relance ist, dass den Klient Vertrauen zurückkriegt, für können zu konsumieren, für dahin zu gehen, wo sich für den Tag wohlgefühlt wird. Betrieber haben große Erfolge gemacht, für die sanitären Konditionen zu schaffen, dass der Klient sicher kann einkaufen gehen und hoffentlich in naher Zukunft auch sicher an ein Restaurant, an einen Kaffee kann gehen. Zahlen von Let's Shop weisen, dass dort ganz viel Solidarität mit den lokalen Geschäften haben. Allein vom 15. März bis den 15. Mai sind 15.000 Kommanden über Let's Shop gelaufen. Auch die Aktion für die Memberskarte gratis zu machen, hat einen immensen Schub gebracht. Die Anzahl von den Geschäften von Let's Shop ist von 280 auf 425 herabgegangen. Den Onlinehandel hat seinen Platz an unserer Gesellschaft, mit dem stationären Handel als noch mehr wichtig für unsere Gesellschaft. Dafür brauchen wir die Solidarität von uns alle Guten, nicht nur Haut, mir auch nach Mur an Iwermoor. Für die Betrieber bei der Relance zu helfen, werden wir dafür zusammen mit der CLC, der Fédération des Artisans, an der Horesca Relance-Kampagne machen, für zu weisen, dass all die Sektoren für die Leute alle Guten da sind. In dem Kontext werden wir auch alle Residenten und alle Frontaliers über 16 Jahre ein Bon von 50 € schenken für in unserem Land, an einem Hotel, einer Jugendherberge, einem Camping zu übernachten. Es wird sicher mehr Bürger diese Sommer daheim bleiben und unser Land entdecken wie sonst. Dafür ist das eine gute Mesure für die Leute, die Vakanz daheim mehr Not zu bringen. Ich werde nach zu einem späteren Zeitpunkt über diese Aktion am Tourismus, auch generell über den Tourismus erklären, was die exceptionelle Situation mit sich bringen. Eben gerade für den Tourismussektor, da seid ihr noch, wie wichtig wir gerade an dem Bereich tun, für Open Grenzen können nach ganz Europa zu tun. So eine vielmals merci. Ja, Serge Kessler, Radio 9,7, vielleicht angefangen mit dem Punkt, den er gerade erwähnt hat, für was gerade Summe von 50 € an, wie gesagt, Zeitschiene aus. Das heißt, wie sehr kriegen die Leute die Bungen, wie gesagt, ihre Plan aus? Wir sind am Gang, gerade ein Projekt zu schaffen, für Distribution noch können zu machen. Die können sich vorstellen, alle Anwohner von 16 Jahren und natürlich auch alle guten Frontalien sind am Gang zu schaffen, dass wir einen Brief können und Leute machen, ob ein Detail ging, ob nächste Woche verweisen oder übernächste Woche. Wir sind am Gang, dort Details gerade auszuschaffen. Der Bon von 50 € aus den Gest, wir können eine Übernachtung zu machen, das ist ein Incentive am Anfang, das ist nicht gekoppelt und eine Moyenne, die gerechnet das ein Incentiv für zu Lützeburg eng Mitte zu machen. Dann alle Hébergementstrukturen, den Hoteller, die Jugendherbergen, die Campingen oder wo immer. Mit das eng Hébergementstruktur. Moien Piant fir RTL Tele Orniesch Herr Dallas, den Generalsekretär vun der Horesca hat Ischgester geluft, de Premier do géint bëssen kritiséiert hat Irisch an der Regierung dofir agesat, dat Restaurant sollen éichter opgoen an si mat awer net op verstest mech gestos?
dass sowohl den Premier wie die ganze Regierung setzen sich dafür an, den Horeca-Sektor so sehr wie möglich können abzumachen. Das ist aber so, dass wir an einer sanitärer Krise sind. Lützeburg hat ein Modell gewählt für 3 Wochen zwischen den verschiedenen Phasen vom Dekonfinement zu machen, an der sind wir gerade am Gang zu schaffen, mit so, dass die ganze Regierung sich dafür ersetzt, für raisonnablement alle Sektoren können abzumachen, das natürlich am Kader von einer sanitärer Krise. Sally, ich wollte just ganz sehr auch nach vor den Herr Feo stellen. Seht ihr der Meinung, wie gut meint ihr, dass die innovativ Äden da kommen an einer Situation, wo aber trotzdem bei vielen Betrieben um die Existenz geht, wo vielleicht aber genau die innovativ Investimenten, die der angeschwärzt hat, vielleicht postponed gehen, bis ich weiß nicht wohin. Also wie gesagt, ich sehe am Gang für den Moment ein Tourne zu machen bei einer ganzen Reihe Betriebe und du hörst den immer rum, dass Investitionen geplant wären. Das ist natürlich evident, dass an einer Zeit, wo Unsicherheit besteht, dass du den Betriebe auch auf ihrem Cash sitzen bleiben, werden ein bisschen mehr klar gesehen, wo es hingeht. Aber aber sind die Äden relativ stark an die Luft gesagt gehen. Das ist das schon so, dass wir schon hoffen und optimistisch sind, dass die auch fertig kommen bei einer Reihe von Betrieben und dass die dann effektiv werden hier Investitionen beibehalten. Vielleicht ist dabei bis mir große Betriebe, ich meine, das gewusst, dass Industriebetriebe die ganz schwer Infrastrukturen sind und wo ganz viel investiert schon muss gehen au départ, dass die echt vielleicht dazu tendieren, die Investimenten dann trotzdem zu machen. Aber das ist die Intention, die hat, für das zu begleiten und für das zu encouragieren. Wie stark das beansprucht wird, das werden die nächsten Monate weisen. Wir als Diskussionen am Wirtschaftsministerium mit einer ganzen Reihe Betriebe stimmen als du aber optimistisch, dass das doch wird greifen. Herr Feuer, die hat bei einer mi freier Pressekonferenz gesagt, dass nicht das Krise ging evaluieren, also Betriebe auch wurde lo eng 12 schon, wie viel das das Kind betreffen? Nee, ich habe kein 12 davon, dass ich effektiv an der ersten Pressekonferenz gesagt. Ich meine, das ist noch vielleicht ein bisschen frei für das zu diesem Zeitpunkt festzustellen. Leider muss ich nur da rechnen und auch fährten, dass hauptsächlich am Bereich vom Mittelstand, vom Horeca, ein paar die Betriebe der Teil schwer werden evaluieren. Das wir probieren das zu vermeiden, eben just mit all den Instrumenten, die wir en Platz setzen und die die Leckstelle so hier expliziert huet fir dat so klein wie méigich ze halen. Dat weist se Jo noch net, well fir Moment auch ganz wenig Faiten geschwaart gin. Den Kalendrier des Audienz vun de Faiten ass so fixiert gin, dats fir Moment keng Faite geschwaart gin. Dat werd sich dann an den nächsten Maint dann revelieren. Ich bin gerade bei der Luther froh, dass man bei ganz vielen mittelständischen Betrieben sind. Dafür hast du die ganze Paket von deiner Seite Direkthilfe gemacht, für so viel wie möglich Verhältnisse können zu vermeiden. Dafür hast du die ganze Paket Neustart Lützeburg gemacht, findet nicht während der Krise selber, mir auch noch über die Krise raus, die Unternehmen so zu steipen, dass sie eine Prävisibilität und dass sie genau wissen, wo sie da sind, Sektoren, die in der Feier gerade geschwart wird, den Horeca-Sektor zum Beispiel, die nicht gerade darauf gewacht, dass sie ganz genau wissen, ja, das werde ich die nächsten Wochen zu erwarten. Und zum Beispiel die Hotellerie wissen wir, dass sie ganz groß Abbauten hatten. Das waren am Anfang die als erst ran waren und als Letztwerten rausgehen. Dafür ist das ganze Paket Neustart Lützeburg, wo helle Wohlmesuren dran sind, die den Sektoren zugutekommen, so wichtig für erstens Prävisibilität,
an op der anderen Seite eben noch gerade die Stärken vom Sektor können zu machen. Wann den Zöllen am Kommerz gesagt, Kommerzanten haben da ganz viel abgemacht, die brett sind für die Klienten zu empfangen. Eben gerade da geht es darum, wie verhalten Klienten sich, wie wird der Klient sich verhalten, wenn der Restaurant abgeht, wie wird der Klient sich verhalten, wenn der Kaffee abgeht. Und dafür hat Torresco ja den Guide Safe gemacht, eben gerade für das auch Sicherheit auf der einen Seite bei der Entreprise selber, als auch mir auf der anderen Seite beim Klient. Das weiß, hey, die Label hast du, ich kann da hingehen, ich bin da sicher. Und gesagt noch, dass ganz viel Kommerzen immens viele Erfahrungen gemacht und für auf der einen Seite Mesuren umzusetzen, auf der anderen Seite aber sogar Schritt mehr weit zu gehen, für gerade dem Klient das Sicherheitsgefühl zu sehen, weil der ganz wichtigen Wolle als von der Relance. Wir sind an zwei kleine frohen angefallen zweimal den Herr Dallas. Ich hatte mal in einem Interview gelauscht, dass du hast für mich noch nicht so klar rauskommen mit dem Peichtweekend, ob da eine Option wir für den aber noch mal dran zu holen oder nicht. Die nennt Stöchstadt am 1. Juni. Ich weiß, dass Torresco froh wie, was sie denn für sie wichtigen Peichtweekend mal dran holen. Wird das ob man eine Option oder so der kategorisch nicht? Es sind im Moment ganz viele Optionen, die geraschen gehen, dass wir immer so, dass Modellisationen gemacht gehen, für zu gesehen, wenn wir wirklich bei den Kapazitäten sind, bei den neuen Ausstechungen, bei der Kapazität hospitalière und so weiter, wo natürlich eine ganz Panoplie von Möglichkeiten geguckt gehen. Da ist das dort eng davon, muss ich gucken, an der Premiere an der Pressekonferenz gesagt, dass der Stichdatum den ist, der schon für 2 Wochen annonciert ging, als der 1. Juni. Wir wissen natürlich als ganz Regierung, dass den Peichtweekend ein wichtiger Weekend für den Horeca-Sektor ist. An dem Montag werden die Annoncen gemacht, wann die ganzen Berechnungen an die neuen Zöllen noch damit reingefallen sind. Und die andere Frage ist, ob der Entretemps vielleicht mehr wisst, wie die Touristensaison, wie die Sommersaison zu Lützeburg wird ausgesehen. Ich meine, zumal so mehr an den ländlichen Gegenden leben Betrieber viel von Belgier und von Holländer zum Beispiel. Wie wird es ausgesehen, also einem ausländischen Tourist möglich, am Juli, August auf Lützeburg zu kommen und hier normal auf seinem Camping zu sitzen, oder wird das schwierig sein? Merci vielmals für die Frage, die ist ganz breit, muss ich sagen. Wie Sie, dass zu Lützeburg einen ganz großen Teil vom Tourismus auch an den Mais-Tourismus, also den Business-Tourismus fällt. Da muss ich natürlich gucken, wie sehr die Relance da kann sein. Die Relance kann mehr schnell vielleicht sein wie ein Leisure-Tourismus, also wie den Tourist, den auf Lützeburg an Vakanz kennt. Lützeburg als traditionelles Land wird ganz viel mit den Nordbeschländern zusammen schafft. Ich komme ganz viele Touristen an Lützeburger Strukturen, die aus den 3 Nordbeschländern kommen und aus Holland. Das sind aber auch Touristen, die vielleicht mehr kurzfristig können planen, für einer zu kommen, weil es mir einfach ist, beim Auto auf Lützeburg zu kommen oder mit dem Zug oder mit anderen Moyen auf Lützeburg zu kommen, sodass wir doch da als Kampagnen umgestalten, für sobald wir alles auch können gezielt zu kommunizieren, gerade an den Marschen, wo wir wissen, dass sie können wie kurzfristig kommen, für zu Lützeburg Vakanz zu machen. Es stehen aber auch ganz große Wert darauf, dass Lützeburg ja selber ein bisschen mehr gucken, hier das Land zu entdecken. Lützeburg hat immens viel Vielfalt. Man kann nicht kein Exposé über die Chainheit von Lützeburg. Wir schwingen, dass da in den letzten Zeiten während dem Konfinement gesehen hat, dass verschiedene Leute, die wollten nach Natur gehen, die vielleicht an einem Dorf, in einer Stadt wohnen, noch mal ein bisschen weit weggefahren sind, für da an der Familie oder allein an der Natur spazieren zu gehen, Velo zu fahren, an auch so Länder kann tun. Und da zählen ich natürlich auf der einen Seite, ob den Lützeburger Touristen die selber Land entdecken geht, und dafür haben wir ja gerade den Bon von 50 € für ein Incentive zu machen, auch zu Lützeburg Vakanz zu machen. Ich meine natürlich, geht mit der Saison, wir haben relativ am Anfang von der Saison Betriebe, Campinger zum Beispiel oder Hoteller, war ganz schwierig, für noch weiter zu funktionieren. Sie nie müssen so machen, aber sie waren de facto so, weil nicht viele Leute auf Lützeburg konnten kommen. Auf der anderen Seite, die früher gestaltet, wie gesiedert mit den Grenzen, auch da aus den Außenminister Herr Asselborn alldach am Kontakt mit seinen Homologen für zu gucken, welche Lesungen da können sind. Ich selber sind ein vehementen Europäer und wünsche mir, dass Grenzen abgehen, dass ich also kann zwischen den Ländern reisen. Das ist so ein ausländischer Tourist, das erlaubt zu Lützeburg zu vernichten, das ist so in anderen Ländern nicht
Eng ausländschen Touristen zu Lützeburg erlaubt, zu Lützeburg zu vernuchten an Hai eng ganz schön Vakanz zu verbringen. Nach eng vor zu Ärer aus so fir Drun wat Telefon aus dem Relancefonds ugin an Konditionen eben net Betrieber trotzdem bis zu engem Feierel von ihrem Personal derfen entlossen. Wie passt dat Summe noch zur aktueller Chômageentwicklung? Da gouf mal noch schon Kritik vom LCB und der dotter Kondition, die Major Feierel vom Personal kann entlosen trotzdem mal Luft zu kreen. Muss ich gucken, der Betrieb, den am Moment durch eine schwere Zeit geht, muss er auch Möglichkeit tun, wenn ein ganzer Marché wäsch gebracht ist, wo kein Moyen mehr hat, den abzufangen, sich können, anders zu strukturieren. Und gesagt noch, dass ganz viele Betriebe während dieser Krise innovativ waren. Es sind viele Betriebe, die auf neue Wege gegangen sind. Und ich spreche nicht nur für den Commerz, zum Beispiel bei Let's Shop oder auf anderen Online-Verkaufsmöglichkeiten. Es sind auch Betriebe, die sich ein bisschen umgestalten, die doch vielleicht andere Leute brauchen, weil sie eine Aktivität können opfuhren, auf der anderen Seite vielleicht eine gewisse Qualifikation Männer brauchen. Dafür also wichtig, dass der Betrieb auch kann so viel wie möglich Leute erhalten, dafür auch die Erklärung von dem Feiern. Das heißt, dass nicht in Aussetzen von Entlosungen komplett können dezidieren. Ich meine, ich schwätze von zwei verschiedenen Nähten. Ich schwätze von dem engen Paket, den Fonds de Relance et de Solidarité, der geht über 6 Monate. An der 6 Monate kann ganz viel geschehen in einem Betrieb. Und auf der anderen Seite, die für den stationären Handel, das sind also alle guten, die kleinen Geschäfte, die man kennen, die man so wichtig, alle gute Fallen an unseren Dörfer, an der Stadt, die man müssen unterstützen. Da aus der Blockage für kein Dürfen zu entlosen während 3 Monate. Die ist gesagt, dass die Türen noch schon nicht sind und dass man natürlich auch da wissen, dass den Commerz an das Handwerk, was doch immer dran ist, wie Coifferen oder Salon d'Ästhetiken, dass die mir kurzfristig werden, die Ede können kreieren. Das wäre eine Komplementarität zwischen dem Fonds de Solidarité, de Relance an auch dem Rückgriff möglicherweise auf den Chômage partiell strukturell. Und das ist einerseits se den Betriebe aus den besonders vulnerablen Sektoren, die könnt den Fonds de Relance et de Solidarité do unzappen, wenn der dat merkt, dann muss auch ein Engagement holen, das nicht méi wie 25% von ihrer Belegschaft mécherweise auflädt. Ich meine, das eng an der Welt Möglichkeit huet, für dat dann für verschiedene an der Kurzarbeit zu halen, iwwer de Chômage strukturell, wo in der Welt kann lizenzieren. Ich meine das an denen Sektoren also kann gehen, dass einerseits noch ganz viel Liquiditätsbesoin do wäre fir wie de Lestelle so die Flaute do zu überbricken, an war op der anderen Seite auch natürlich auch kann gehen, dass es do strukturell Probleme gibt, strukturell Besoin gibt für dat für sich für sich können zu restrukturieren und möglicherweise dann eben noch miss Leute können zu entschließen. Von dat muss sinn. Den Premier hat 4 Gäste op senger Pressekonferenz gesot, dat en Deel vun ihre Moosnahmen op Vierschle vun de Sozialpartner baséieren, féien wé Moosnahmen baséiert op wem segem Vierschlag. Eng Panoplie vun Sachen, die ugespart gesinn an schmengen, dat het net loen Tise Box soll sinn we net wat proposéiert. Ich mein, dass ganz viel Propositionen kommen sinn, wann in den Tënner heiert, dann ass de begrad fir dabecht ze stärken, fir noch Betrieber können ze stärken und da könnt ihr schon firstelle, wem der den, wem der dann hat, mehr awer och an dat die ganz wichtigchten Wolle, wann mat de Sozialpartner schwätzt, as schiet verreen sech bewusst, wat Responsabilitéit vu schiet verrengen mas eben en ze Summe sinn. Hat ganz wichtig, weil während dieser Krise war, das war Solidarität auf der einen Seite, aber auch Bewusstsein, sich auf verschiedene Sachen zu konzentrieren. An eben gerade Betriebe brauchen Salarien brauchen Betriebe, also gesagt, dass den Tenor da bist und Unterprise waren. Den Themewissel gehannecht bei den Peichtwiegern am Moraska-Sektor, die hat dat begrünnt mat Rechnungen, die noch mussssen ajustiert gin nach muss gemacht gin. Wie kann ihn da mat errechnen, dass die lächte Wigent Göster noch wahrscheinlich dëse Wigent viel Leiit an Deutschland Apps Issen an Drinke waren?
Ich bin Mittelstandsminister von Lützeburg an das Regierung als Regierung von Lützeburg. Wir werden das nicht, dass den einen und dem anderen vergleicht, weil dazu sind Diskussionen, die zum Beispiel bei den Äden kommen. Gesehen, dass Lützeburg matt und der Spitze, dass mit denen wie direkt Äden non remboursabel ausbezahlt gehen, an andere Länder also vielleicht eine andere Äde ein bisschen anders. Ich denke, muss den Gesamtheit gucken an die Lützeburgische Situation als eine spezielle Situation. Wenn an Deutschland hier am Saarland ein Herd entsteht, wo der Virus sich verspricht, als natürlich möglich geht, den dann nach Bayern zu schicken, für eine Hospitalisation zu machen, zum Beispiel. Zu Lützeburg, dann, ich meine, das auch schon ein paar Mal gesagt gehen, ich will auf dieser Platz auch nicht so, wenn zu Mondorf ein Herd ist, ja, dann sieht man nachher immer nicht mehr ganz nur bei der Stadt oder am Norden oder am Süden, man da ist eine Kapazität hospitaliär. Das heißt, wir sind hier in einer speziellen Situation, mit einem Lützeburger Modell für die Ouverture natürlich auch verschiedene Sachen aufgeschwart mit das ein Lützeburger Modell, den man haben für Dekonfinement zu machen. Dafür ging es der Vergleich nicht mit Deutschland oder mit anderen Ländern. Verleit giffen do Ustiechen ans Reger Plötzebusch kommen, also da stimmen die Rechnungen, die in he möchte, dann nimi ganz den Amendemol. Du sehen also, wie komplex die ganzen Berechnungen sind. Das ist ganz wichtig, dass man besonders auch an der Restauration und an den Kaffeen, wie die geht, den ausgeschafft gehen hast, von der Horeska, wie verhalten hast, dass sind Masken, dass Distanzen anhält, dass er doch wirklich angehalten gibt, das nicht für Angstmenschen, nämlich sicher, dass an der Restaurant und an den Kaffeen die Mesures Sanitäre noch ganz gut werden respektiert gehen, dass Leute, die auch wirklich en place setzen, dass sie also en toute Sécurité kann an den Restaurant an den Kaffee gehen, wann sich und die Sanitäroplagen hält. Dat zu Lützeburg also oder enger anderer Platz. Ich rekommandiere natürlich an verschiedene Restaurants a Kaffeen, wann sie dann können opgoen rumzugehen. Merci vielmals. Merci.